Du fährst, hörst plötzlich ein komisches Geräusch. Irgendwas klappert, irgendwas schläft. Dein Reflex? Musik lauter, Problem gelöst. Dein Auto? Verdrängung, der Anfang vom Ende, bravo. Ein Geräusch kommt nicht aus Spaß. Es ist dein Auto, das flüstert, hey, mach was, bevor es teuer wird. Also wenn du was hörst, das komisch klingt, sofort Lautstärke runter und gleich in die Werkstatt. Folge uns für mehr Beziehungstipps zwischen dir und deinem Auto.